Oh Gott! Oh schnell! Es macht nichts! Aber Bergmann, du kannst doch jetzt nicht einfach sagen, wir lassen das jetzt. Nee, sag ich auch nicht. Jetzt grad, wo es so gut läuft. Nein! Ey, das war einfach Sprint, Backmann. Manchmal sprinte ich einfach nicht. Ohne Witz, das läuft grad richtig schön bei mir und jetzt macht mir grad auch Spaß. Ich glaub, ich werd grad psychisch krank. Mhm, das glaub ich langsam auch. Ich hab ne scheiß Angst vor dir. Es macht Spaß! Ja, ohne Witz jetzt. Also es läuft grad echt. Du kannst gern aus dem Server rausgehen, aber... Nein! Oh, alles gut. Ich mach das weiter. Ja, ich wollte jetzt hier nicht auf dem Server übernachten, alter Schwede. Okay, gut. So, pass auf. Macht doch Spaß. Es macht tierisch viel Spaß. Ich hab noch... Ich hab seit einer Stunde einfach keinen Schluck getrunken. Ich bin wirklich nur komplett auf das Spiel fixiert. Ich hab jetzt noch genau 30 Sekunden hier den Sack zuzumachen. Und weißt du was? Hä? Berg, mach das jetzt, Alter. Oh, Alter, alter, alter Vater, ich sag's dir. Du hast es, ne? Alter! Du hast es! Alter! Du hast es! BAM! Du weißt, was du gemein ist? Guck mal, wo ich bin, du Wichser! Guck mal zwei anderen Dings hier! Alter! Ich war genau da! Ich hab's grad noch gesehen. Aber wir haben's genau in unter einer Stunde geschafft, ey. Glückwunsch! Alter Vater! Ich hab das halbe Haus grad wieder zusammen, aber boah! Ich weh nicht mehr. Kedos, ruf mich ne Woche lang nicht an. Ist vorbei jetzt. Oh Gott! Es macht alles!